Lass die Tür offen Lass die Tür offen Oh? Ey! Ey! Lass die Tür offen! What the fuck? Motherfucker! Komm nie wieder! Great! Klasse! Great! Klasse! We did it Dora! Great! Klasse! Ich gerade lieber ausweichen will, denn es gab Serien die ich einfach... Kann mich nicht, Alter, dann sehe ich so viele Fehler... Der war clean! Horosheko da, Ina! Geh weiter, bitch! Geh! Geh! Schneller! Wait, der war nicht clean! Der war nicht clean! Ich kann mich erinnern! Der hatte Druck! Goofy und Max! Goofy und Max! Alle... Klecks... Freundschaft! Geh klar! Ja! Na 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 na! Ah, ha, ha! Ihr Wegscharf! Ihr Wegscharf! Vor allem wegen du! Ich wollte ihn nicht töten, ich wusste es nicht! Okay, Chat! Secret! Secret! Not! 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 Ah! Keine Zeugen! Keine Zeugen! Keine Zeugen! Keine Zeugen! Keine Zeugen! Keine Zeugen! Streamer Daily, Chat! Streamer Daily! Ich werde ein Spiel spielen über Streamer! Ha, ha! Ich kann endlich mal Fame sein! Ich bin mit dabei sehen! Noi! Mal? hoofoo! Dafür gibt es Waschplätze? Ja, aber du musst dann immer rausfahren. Maybe hast du dann deinen Waschplatz einfach in deinen Garten? Ja, Chad, ich weiß, ihr seid Geringverdiener und habt keinen Garten, aber stellt es euch einfach mal vor, okay? Sing was halt mit richtigen Text. Despacito, nananana, despacito, nananana, despacito, nananana, despacito, nananana, despacito, nananana, despacito. Start. Warning, if you guys have a follow at this channel, chat journey with a little impact. Just a mini game does not flow in the world. Ich guck mir Videos an? Okay, Chad, show cleavage. Ich wurde gebannt. Ich hab ein 5H gebannt. Was zur Hölle mach ich denn jetzt? Welchen Ton soll ich treffen? Ach der bitte! find ich Ton there? No Raus aus meinem Land, Mörderfucker Raus aus meinem fucking Land Bitch Out, out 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 Raus aus meinem Land Oh, der war sauber Dicker, Chat, ist die behindert zur Bar, aber die bieten fucking Süßigkeiten an Ist so eine Dorfparty, Chat? Seid die Leute vom Dorf, sind so Partys von euch da? Definitiv, nein, glaube ich nicht Das sind, glaube ich, echt Dorfpartys Das ist jetzt meine Vision von der Dorfparty Egal, was ihr sagt, ich werde es glauben, so feiert ihr Ich bin bereit zu gehen Wo wartest du? Ha, selber, faueh ohne mich Ha, Prank Nimm mich mit Sicher, dass es atmen ist? Das klingt mir nach schreien Ich versteh nichts Oh, ach, Wunder Ich finde Ariel so dumm, ich mag ihr nicht Ich finde die Charakter so fucking dumm Sandy Cheeks Heute um Viertel nach sieben Nicht weird, Chat But cute as fuck Wait, wie alt war sie da? Lass mich da auch checken Chat, es ist nicht illegal, solange man kein Alter weiß Alter 15 Ihr fucking Wichser, Chat 15, safe Ich war 16 15, safe Ich bin kein Pedo Shut up, alles safe Ihr tut so, als ob sie 10 ist Sieht so aus wie eine 10-Jährige Fucking safe Bei Kim Possible Ich hatte immer einen kleinen Crush auf Shigo Ich fand Shigo hot as fuck Fuck him Und als Shigo nett wurde in der einen Episode Oh mein Gott Fucking beste, ich schwöre Die war Mein erster Crush Nicht mein erster Crush Aber einer meiner ersten Cartoon Crushes Solange du nicht fucking entdeckt wurdest Bist du legal Und hast nichts Illegales getan Solange es keiner sieht Bist du kein Verbrecher I know one Du hast nichts gesehen Du hast nichts gesehen Ich kenn die, aber ich weiß nicht mehr Ist aber ein biges F Ist das Monster Ist ein dickes F Ist ne Kuh Äh Was der Hölle ist das? Ich frag mich ehrlich gesagt Wie ist es überhaupt zustande gekommen Dass manche so ein richtig Scuffed Humor haben Warum bist du nie lustig? Shut up Ich schwöre Warum haben manche Leute so ein richtig Scuffed Humor? Bro Ich strehle es gar nicht Wie ist es passiert? Dein Chat Sometimes Es wollte eh nicht Deine Betsy Die ist umgekippt Die soll's dir sagen Die ist geflohen Die ist nicht mehr da What the fuck Wer hat hier hingeschissen? Welches fucking Baby hat hier hingeschissen? Mein Gott Was hatten die hier fucking gemacht? Oh mein Gott Da war ne Katze Warum transportiert man Kies? Was willst du mit Kies machen? Bro Was der Hölle willst du mit Kies machen? Kannst du es mir erklären? Bitte steig aus dem Fahrzeug Erklär mir jetzt genau Was der Hölle du mit Kies machen willst Wir haben hier genug Kies Siehst du den Boden hier? Kies What the fuck Wofür brauchst du Kies? Flint? Nein Einfach nein Geh mit deinem Kies woanders hin Wir brauchen kein Kies Polen hat genug Kies Weg Polen hat genug Kies Weg Oh Elsa ich weiß nicht Ihr könnt mir 20 cm abgeben und ich wär happy Wo's bist du? 1,72 Chat 1,72 Mit Schuhen bin ich 1,75 No Big no Video ist nicht vorbei Hä? Seid nicht so frech zu mir Seid nicht so frech zu mir Komm red mit mir Red mit mir Red mit mir Komm sag dich nochmal Sag dich nochmal Hä? Sag dich nochmal Sag dich nochmal Hier Sag dich nochmal Sag dich nochmal Hä? Man Ich bin fucking beliebt Motherfucker Nein ich kille erst einen Kind Erst stirbt dein Baby Motherfucker Ich komm wieder bitch Oh shit Ich bin mir Süßigkeiten oder so Und scheiß verschickt Ich werd's mir nicht einmal anfassen Bin da einfach Safe Ich weiß nicht was ihr darauf macht I don't know Vielleicht seid ihr todes crazy Vielleicht macht ihr einfach eure Pippi rein Oder so ein shit Euer Kamm Und das will ich nicht essen Nimm meinen Stock mit Okay Ich kann sparen Es ist nur mein Freund Der hat ein bisschen zu viel getrunken Nicht wahr Steve Alles gut man Er muss nur kurz schlafen Okay bitch Diese dumme bitch Ich sparen und ich werd angegriffen Bro wie viel Leben hat ein Baby Die bitch Die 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 Ich mach mir jetzt gleich extra Tools Die so Bro warum ist jede Straße gesperrt? Nicht schon wieder Oh no Nicht schon wieder Fuck Er lebt noch Wo kommt Silvester vor Weihnachten? Wo kommt Silvester vor Weihnachten? China? Im Wörterbuch What the fuck? Ich glaub das Spiel ist bugged Oh secret Ich mach wieder die Tür zu Er weiß es nicht Er weiß es nicht No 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 Ah Speedhack What up man What up Ey Jet What up What up What up Ich hab keinen Bock mehr auf Arbeit Mehr hab ich nicht zu sagen Ich schwöre Ey ich Man Jet Ich brauch Urlaub Again Ich hab gar keinen Bock mehr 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 Vielen Dank.